Ich sag's eich, mit dere Inflation muss ich mir schon langsam echt was eifallen lassen. Entweder ich mach jetzt d'Würscht deiriger oder halt einfach e bissel kleiner. Wirst lachen, aber mir geht's grad momentan ganz genauso. Ich muss mir auch irgendwas mit meine Semmeln jetzt einfallen lassen. Ah ja, wenn's ihr zwo deiriger werd's, dann kannt ich mit meim Bier auch noch e wenig hinaufgehen, oder? Ja, hey, hey. Beruhig dich, beruhig dich. Gott zum Gruße, meine Herren. Oh mei, oh mei. Ist das Plätzchen hier noch frei? Oh mei, oh mei. Ja, passt schon. Ah, gemütliches Plätzchen hier. Ja, bis grad schon. Was darf's denn sein? Ja, ich würd hier auch gern so ein Bier trinken, nicht wahr? Macht man hier wohl so. Ah ja, darf ich mich vorstellen? Clemens Groll, Oberstudiendirektor, nicht wahr? Ja, ja. Ich bin der Metzger und er ist der Bäcker. Ah, verstehe. Kurzer Nachmittagsschoppen unter Geschäftsmännern. Na, eigentlich eher verlängerter Frühschoppen, ohne Geschäftsfrauen. Ah, das kann ich nachvollziehen, ja. Sozusagen Erholung vom holden Weibe, oder? Ja, ja, ich mache hier auch Urlaub, nicht wahr? Das ist heute hier das allererste Mal in Bayern. Na, schau, jetzt hätt ich ihn grad für den Hiesigen gehalten. Ja, man tut, was man kann. Oh, bitteschön. Ja, danke schön. Ist das für mich? Ja, du hast doch ein Bier bestellt, oder? Ja, wenn ich gewusst hätte, dass ich hier gleich ein ganzes Fass bestelle, nicht wahr? Oh mei, oh mei. 8 Euro. Stimmt so. Geht's gut. Prost. Das ist lecker. Schmeckt einfach viel besser wie bei uns zu Hause in der Uckermark. Tja, bei uns schmeckt das Bier sogar von Wirtschaft zu Wirtschaft unterschiedlich. Ah, verstehe, viele verschiedene kleine Brauereien und... Na, lauter unterschiedliche Wirte. Das verstehe ich nicht. Na mei, der eine wascht seine Glasl nicht so sauber aus, der andere gar nicht. Übrigens, wann hast du jetzt eigentlich die Glasl das letzte Mal ausgewaschen? Oh mei, das musst du Resi fragen, das mach ich selber nicht. Wo ist Resi? Ja, die ist schon seit 14 Tagen in Urlaub. Ach so. Hast du übrigens dein Zapfhahn jetzt mal wieder sauber gekriegt? Wieso? Weil heut überhaupt keine Breckerl umeinander schwimmen. Ach so, nein, die filtert ich jetzt alle mit so einem alten Nylonstrumpf von der Resi, weil da bleiben die irgendeinem Brocken schon stecken. Ja, was hat er denn? Ist ja wurscht. Jedenfalls haben wir jetzt wieder unsere Ruhe. So, und was machen wir jetzt mit unserer Preiserhöhung? Fang ich mit dem Bier an, oder? Weißt was, das lassen wir jetzt zuerst einmal bleiben. Was? Genau. Ja, die frische.